Okay, so wie kommen Sie zur Arbeit? Gehen Sie das Fotos und die Sprechblasen an? Wo sind die Leute? Wie viel Uhr es ist ungefähr? Was ist das Gesprächsthema? Okay, so where are the people? How late it is at your approximately how late it is? What is the speaking tema? Yung pinag-uusapan nila. Sabi ni ito, heute Morgen habe ich wieder ewig im Stau gestanden und war fast eine Stunde später als sonst hier. Ano yung ibig, ma'am? So I was stuck in traffic again for ages. Parang ganun. Age. Kasi staw is traffic eh. And arrived almost an hour later than usual. Parang yan. Effect, forever, eternally, mga ganun. Yung ibig sabihin. Parang walang katapusan. ganun. Tapusan. Oo. So here, ich fahre ja lieber mit der U-Bahn als mit dem Bus. Ich habe eine Monatskarte. Und wo parken Sie denn? Hier kann man ja nirgends parken. Nirgends, nowhere. So ang problema naman niya, wala siyang mapag-parkan. Sabi Right? niya, I prepare to take the U-Bahn, the U-Bahn. subway, rather than with the car. So, mayroon daw siyang monthly pass. Card. Oo. And where do you park, Mr. May? There's nowhere to park here, sabi niya. Okay, so That's the problem. now. Pag meron kang auto. Okay, was meint ihr? Wo sind die Leute? Was meint? Wo ist, was meint ihr? What do you think? Was meint ihr? Was glaubt ihr? Wo sind die Leute? Was glaubt ihr? So, wo sind die Leute? Sie sind im Traffic. Werke oder sie sind schon im Büro? Okay. How to go to their work. Sie sind im Büro wo ist das? Kaffeeraum? Kaffeeraum. Und was meint ihr, wie viel Uhr es ist? How many? No, how late? How late it is? Ist das am Morgen oder am Nachmittag oder am Abend? That's Morgen, ma'am. Das ist am Morgen. Natürlich. Sie trinken Kaffee. Okay. So, hier hören Sie das Gespräch. Wie sind Frau Gerold, Herr May und Herr Weber zur Arbeit gekommen? Okay, so, und da machen wir auch B und C. C. 2. Teil. Kapitel 5 Fahrrad, Auto oder Bus? Aufgabe 2b und c. Guten Morgen, Frau Gerold. Guten Morgen, Herr May. Sind Sie gerade erst gekommen? Ja, heute Morgen habe ich wieder ewig im Stau gestanden und war fast eine Stunde später als sonst hier.
Ich fahre ja lieber mit der U-Bahn als mit dem Auto. Ich habe eine Monatskarte. Und wo parken Sie denn, Herr May? Hier kann man ja nirgends parken. Heute habe ich auf der Straße geparkt. Ich hoffe, dass das keine Probleme gibt. Man darf da nur 2 Stunden parken. Oha, hier gibt es ja viele Kontrollen. Und warum nehmen Sie nicht den Bus? Weil ich da viel länger brauche als mit dem Auto. Im Sommer fahre ich mit dem Motorrad. Da bin ich dann schneller und habe keine Parkplatzprobleme. Ah, da kommt ja unser neuer Mitarbeiter aus München. Hallo, Herr Bieber. Guten Morgen. Kommen Sie immer mit dem Fahrrad zur Arbeit, Herr Bieber? Nein, bis gestern bin ich mit dem Bus gefahren. Und warum dann heute mit dem Fahrrad? In München fahre ich immer mit dem Fahrrad. Das ist praktischer, als Auto oder Bus zu fahren. Hier in Hamburg habe ich leider kein Fahrrad, aber heute habe ich eins geliehen. Es gibt überall Leihstationen. Eine ist direkt hier beim Büro. Sportlich, sportlich. Ja, und billiger. Und gesünder als Autofahren ist das Radfahren auch. Da haben Sie recht. Autofahren ist viel teurer. Herr May, vergessen Sie Ihr Auto nicht. Ich sage nur Abschleppwagen. Noch einmal oder alles gehört? Teka, Frau ha, babasahin ko lang muna yung question. Sabi niya, Hermay was später als sonst im Juli. Sige, ma'am. Sige, Frau, ulit. Noch einmal. Kapitel 5 Fahrrad, Auto oder Bus? Aufgabe 2b und c. Guten Morgen, Frau Gerold. Guten Morgen, Herr May. Sind Sie gerade erst gekommen? Ja, heute Morgen habe ich wieder ewig im Stau gestanden und war fast 1 Stunde später als sonst hier. Ich fahre ja lieber mit der U-Bahn als mit dem Auto. Ich habe eine Monatskarte. Und wo parken Sie denn, Herr May? Hier kann man ja nirgends parken. Heute habe ich auf der Straße geparkt. Ich hoffe, dass das keine Probleme gibt. Man darf da nur 2 Stunden parken. Oha, hier gibt es ja viele Kontrollen. Und warum nehmen Sie nicht den Bus? Weil ich da viel länger brauche als mit dem Auto. Im Sommer fahre ich mit dem Motorrad. Da bin ich dann schneller und habe keine Parkplatzprobleme. Ah, da kommt ja unser neuer Mitarbeiter aus München. Hallo, Herr Bieber. Guten Morgen. Kommen Sie immer mit dem Fahrrad zur Arbeit, Herr Bieber? Nein, bis gestern bin ich mit dem Bus gefahren. Und warum dann heute mit dem Fahrrad? In München fahre ich immer mit dem Fahrrad. Das ist praktischer, als Auto oder Bus zu fahren. Hier in Hamburg habe ich leider kein Fahrrad, aber heute habe ich eins geliehen. Es gibt überall Leihstationen. Eine ist direkt hier beim Büro. Sportlich, sportlich. Ja, und billiger. Und gesünder als Autofahren ist das Radfahren auch. Da haben Sie recht. Autofahren ist viel teurer. Herr May, vergessen Sie Ihr Auto nicht. Ich sage nur Abschleppwagen. Okay, wie ist Frau zur Arbeit gekommen? Wie ist Frau Gerold zur Arbeit gekommen? Ano siya? Sie ist mit dem Meet them, ano ba, bus? Or auto. Traffic siya, di ba? van, sabi niya dito. Ay, uban. Bakit uban? Eh, sabi, pinag-uusapan nila, farad, auto, at saka bus. Okay. Sabi niya dito eh. Oo. O, meet them oban. Okay. So, gawin natin itong nasa C. Hermay war später als sonst im Büro, weil sein Bus Verspätung hatte. False. Because her
bus. That's called richtig. Richtig. So, richtig, genau. So richtig. Mm-mm. Okay. So, Frau Gerold fährt lieber mit der U-Bahn als mit dem Auto. Richtig. Richtig, genau. Okay, man darf auf der Straße nicht länger als 2 Stunden parken. Falsch. Richtig ang sagot ko, ma'am. Man auf der Straße twice as It's not allowed. not O, sa ano kasi bawal yun eh. bawal mag-park ng matagal. Yeah. O nicht lange als 2 Stunden parken. So bawal mag-park ng matagal doon sa doon sa parking lot. Sa straße ha, pero pag mayroon kayong binayaran na ano, pwede siya. Okay, Hemay ist mit dem Fahrrad schneller als mit dem Auto. Parang fast yun. Mas mabilis naman yung auto kaysa sa bike. Aber es gibt immer Stau mit dem Auto. Ja, tingnan ko nga dito, wait lang. Dito pala tayo. So, Sabi there is, ano answer yun dyan? Richtig or false? So, dito is fit. Ayra, ikaw. Richtig or false? False. Sagot ko eh. Hindi ko narinig, Frau, pero richtig auto. Kasi mas mabilis naman yung auto kahit sa parad. Aber mit dem Fahrer, mit dem Auto gibt es immer Stau. So, mas gusto daw niya mit dem Fahrrad. Para mas gusto niya yung magsakay ng ng bike kaysa sa auto. Kaya lang mas mabilis naman ang auto. Eh, kung may, aber mit dem Auto, wenn du im Stau steht, dann, das ist so viel Zeit. Du brauchst viel Zeit. Aber mit dem Fahrrad, weißt ihr, viele Leute in Europa, sie möchten lieber mit dem Auto, mit dem Fahrrad, Para mit mas dem gusto nila na magbabike ka kaysa sa auto. Sie möchten lieber mit dem Fahrrad zur Arbeit fahren als mit dem Auto. Okay, hier auf 5. Hier Biber findet das Fahrrad praktischer als das Auto. Richtig. Richtig, genau. Richtig. Okay, 6. Frau Gerold sagt, dass Radfahren gesünder als Autofahren ist. Richtig. Richtig. Hier Biber sagt, dass Busfahren teurer als Fahrradfahren ist. Busfahren is too expensive than Radfahren. Ja, richtig. Aber ich habe gesagt, dass Busfahren teurer Fahrradfahren. Ang Busfahren is 50 per Monat. Mhm. Ang Radfahren naman, walang bayad. Di ka lang ng bike. Richtig. Okay, next. So, markieren Sie die Adjektiv in 2, Sie ergänzen Sie die Tabelle. Aber das haben wir schon erklärt. Aber markieren wir noch. Okay, Nummer 1. Welche Adjektiv haben wir auf Nummer 1? Spät. Later. Später. So, spät, später. Later. Liber. Okay, Nummer 3.
Schneller. In Nummer 3. Ay, Sorry. Nummer Liebe. Lieber. Liebe. Liebe. Was ist Komparativ von lieber? Ay, Gern? Gern, genau. gern pala. Mhm. Nummer 3. Langer. Le. Länger Länger. Länger. Länger, Komparativ lang. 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 Schneller. Schneller. So schneller. 5. Praktischer. Praktischer. So praktischer. Nummer 6. Gesund. Gesünder. Gesund. Gesund. Gesund, gesünder. Okay. Nummer 7. Oh, yeah. Teurer, teuer. Teuer. Ano nga pra yung gesunder? Healthy. Healthy. Ayun nga pala. Okay. So, spät. Yun na. Nandun na sa taas. Gern lieber. Lieber. Yun ang sa taas. Teuer. Gesünder. Schneller. So, ang opposite ng teuer is billiger. Billig. Pero, pag comparative, iba siya. Pag comparative, merong ER. Di ba? Pero pagka yung Pag gigantay, oo, yung opposite, gigantay. opposite. So, ganun. Billig, teuer. Oh, Ganun. yeah. Okay. Next. Angeber Spiel, sprechen Sie wie im Beispiel. So, ich bin spät aufgestanden. Ich bin später aufgestanden. Mein Freund ist groß. Aber das haben wir schon gemacht, gell? Okay, machen wir die andere. Gesund, gesünder. Schneller. Gut ist. Besser. Lustig. Lustiger. Lustiger. Ohne Umlaut. Früh. Früher. Früher. Early, earlier. Schnell. Schneller. Schneller. Rund. Runder. Runder. Rund is round. Okay, laut. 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 With an umlaut. Diba? Dunkel. Ay, wala umlaut yun, ma'am. Yung Wala. laut. Dunkler. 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 Mauna yung K kesa sa L. Dunkler. K-L-E-R. Alt. Alter. Älter. Ay, may umlaut. Okay, neu. Neuer. Neuer. Hell. Gesunder pro dun sa una. Ha? Umlaut sa gesunder. Gesünder. Saan? Ja, genau. Okay. Hell. Heller. Heller. Süß. Süßer. Süßer. Teuer. Teurer. Teurer. Teuer. Klein. Kleiner. Billig. Billiger. Schön. Schöner. Weit. Weiter. Weiter. Genau. Was ist weit? White. Far. Weit. Weiß yung white. Weiß, o hindi iba yung white na color. Ano yung white pro? Far. Ay, far nga pala. Far. Praktisch. Praktischer. So, groß. Grosser. With an umlaut. Ja. Jung. Junger. Jünger. Mit Umlaut. With an umlaut. Okay.
später, interessant, interessanter. eng, Ayan, yung Enger. enger. bedeutet eng, Nan. Nein. ha? Enger. Was bedeutet das? Ano, ano yung sabi ni Ma'am kanina? Ah, kanina lang yun, nakalimutan ko na kaagad. Mein T-shirt oder mein Kleid ist so eng. Masikip. Genau. Okay, gut. Okay, nächste. Gehen wir auf Arbeitsbuch. Im Verkehr ergänzen Sie die Blockschrift. Okay. So, es ist viel Verkehr, alle stehen im Stau. Okay, Nummer 2. Sie müssen hier aus dem Bus blank und dann noch 100 Meter zu Fuß gehen. Nasaan yun? Ang haba. Sie müssen hier fortfahren. Ay, Okay, you have to get out, aus. stiegen. Oh. Pag ano nyo yung ano, Sie müssen hier aus dem Bus blank und dann noch 100 Meter zu Fuß, ano yung to get out? Schneller. Umsteigen. Umsteigen. Aussteigen. Aussteigen. Oo, hindi ko na siya yan. Sige, ulitin. Alin natin yan, ma'am. Aussteigen, umstiegen, at saka einstiegen. Nakakalito yan. Steigen is to get off. Einsteigen to get in. Umsteigen is Transfer. transfer. For transport to ha. Ginagamit natin for transportation. Okay. Nummer 3. Jeden Morgen gibt es so viel Verkehr und alle sind im Every morning. In ano ba yun? im Stress. In stress. Okay. Nummer 4. Was ist das? U-Bahn. U-Bahn. Nummer 5. Entschuldigung, wo ist die Blank von Bus Nummer 9? Wo is the Hausstelle? Ay, ano? Ano ba yun? Haltestelle. Bus stop. Haltestelle. Okay. Bus station to. Bus station. Pag bus stop, same din? And then, bus station, bus stop. Haltestelle. Haltestelle. Da vorne können Sie in die Linie 1, Gleich. so, Linie 1, so in front you get in with the line, in the line 1. In line 1. Get in is Get in is einsteigen. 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 Okay, next 7. Gehen Sie bis zur Blank und dann rechts. Dann sehen Sie schon das Kino. Und dann rechts. Okay, nagsisimula. Then sehen Sie schon. Ano? Kasi pwede na rechts, links, ano ba? Geradeaus, Crossing of Deutsch. crossing, Kreuzung, Fixung, genau. Kreuzung. Ay, naku, yung vocabulary ko, nawawala. Ach, wie komme ich zum Blank? Ich möchte mit dem Zug nach Köln fahren. Wie komme ich zum? I would like to drive to Köln with the train. So, wie komme ich zum? Train station is Bahnhof. Bahnhof. Okay. Nummer 9, was ist das? Bus.
10, Auto. Auto. 11, Fahrrad. Fahrrad. 12, wie komme ich zum Rathaus? Blank Sie mit der Linie 1 bis zum Marktplatz. Fahren. Fahren, genau. Fahren Sie. Rathaus is City Hall, right, ma'am? Genau. So, Lösungswort, hindi niya na siya maano. Ako na lang. Straßenbahn. Straßen. Ayun. Ito yung dito. Straßenbahn yung pababa. Straßenbahn is S-Bahn. Yung Straßenbahn is ito yung city ban. Ito yung dumadaan sa mga ano. City. Kaya, di ba yun yung short ng S-Bahn? Kasi yung isa U-Bahn eh. So ito Okay. S-Bahn. S-Bahn din kasi na pang ano lang siya. Para din siyang train pero dumadaan siya sa daanan ng mga sug. Oo. Yun ang pinakaiba nila. Yung S-Bahn, sa daanan din siya ng sug. Ang U-Bahn, may sarili siyang railway. Oo, sa underground. Iba pa yung ICE. Yung ICE, yun yung mabilis. Straßenbahn, yun yung sa street lang. Oo, yan yung nung nagpunta ako sa Frankfurt, marami yung Straßenbahn sa itaas. Hindi yung Straßenbahn. S-Bahn oder U-Bahn yun. Oder Zug. Yung Straßenbahn, pang street lang siya. Ganito lang siya. Iba pa pala yung Straßenbahn sa S-Bahn at saka sa U-Bahn. Yung tram. Oo. Tram, parang katulad siya. Tram. So, So ito pareho lang yan ng truck ng sub. hindi sila Iba yun nga. Truck nga yan. Iba sila ng truck. Yung U-Bahn pala, pareho. Okay, so jetzt hier ist Nummer 2. Wie kommen Sie zur Arbeit? Ergänzen Sie den Dialog mit den Verben in der richtigen Form. Okay. So, Nummer 1. Guten Morgen, Frau Riedler. Sind Sie gerade erst gekommen? Nummer 2, Kayla. Ja, Frau Gerold, ich habe ewig im Stau parken. Im Stau. I stayed. Sabi niya, I stayed in the... Stehen. Stehen. Perfect von stehen is... Stehe. Gestanden. Gestanden. Meron na tayo dito Talaga. habe, kaya perfect na siya nangyari na. Okay, next, Namadray. Ich plane fast 1 Stunde unterwegs. Ich nehme. No, I was all hour away. I was almost. Müssen. No, ano yung was? Perfect font sign is Okay. preteritum. No, preteritum font sign is var. Okay. Was yan. I was. Okay, next number 4. So nag-iiba nga pala yun, ma'am, pagka yung conjugation, nag-iiba na yung conjugation pag past Aral yung sign. Preteritum. Sign is waren pag preteritum na siya. Is var
Du warst, sie, es war, wir waren, ihr wart, und dann sie waren. So ito yung I was, you were, he, she, it was, we were, you were, they, or you were. Ganun. Ginagamit yan sa past tense. Baga, Preteritum yan. Preteritum ng sign. preteritum, iba pa yun sa Pluscuamperfect. oh, Meron din yung pluscuamperfect. pang ano na yun, mami, pang B1 na yun. Yeah. Okay. Okay, next tayo Nummer 4. Wer ist Nummer 4? Echt? Echt? Ish. Wala, may sinitter. Echt? Ich blank meistens mit der U-Bahn. Muse. Ish muse. So really, I mostly with the U-Bahn. I drive mostly with the U-Bahn. I never. Ni, So I mostly myself take yan, Right. ni. so Never. para Pare. Fine. Fine. Pare. I travel. I mostly drive with the Drive. Da blank mir das nicht. Anong ibig sabihin? Mere destination. There blank. So there is not a problem for me, sabi niya. Hindi. Not a problem. Not a problem. Or sabi nung ich fahre meistens mit der U-Bahn. Tas sumagot yung, da blank mir das nicht. Like, that won't happen to me, sabi niya. Ano nga, raw yung pasyeren? Pasiren happen. Ayan, yan. Pasyeren. Conjugate. Pasyeren. Pasyeren. Pasiren. Okay. Und dann habe ich keinen Parkplatz. Parken. Finden. Okay. Perfect. Finde. Gefunden. Gefunden. Gefun. Okay, ich habe jetzt im Parkhaus Parken. geparkt. Gepark. Geparkt. Okay. Und dann, aber das ist teuer. Und warum blank Sie nicht den Bus? Why don't you take the bus? Nehmen. Nehmen. Weil ich so lange blank. Because I need it so long. Sino nag-chat? I need it so, because Sige. Because I need, it takes long. Or I need, Stihe. Long. because I need long or it takes me long, ganun. So, weil ich so lange brauche. Brauche. Need. Brauche. Und nach der Arbeit blank ich meinen Sohn von Kindergarten. And after work, I have to abholen. pick I up. have pick up. Abholen is pick up, right? I have Abholen. ich muss muna. Ich muss. Okay. Ich muss. Tapos 11. Abholen. Abholen. Kailangan. I have to pick up my son. Okay, good. Okay, next.
Answer the comparative. Okay. Okay, ergänzen Sie die Komparativformen. Das Rathaus ist groß, das Kaufhaus House ist is größer. grosser. Das Sportauto ist teuer. Der ano nga, is teurer. Teuer. Teurer. Teurer. Obstessen ist gesund. Sport machen ist gesunder. Gesünder mit Umlaut. Ne? Okay, next. Ay, bakit yung isa letter, Gustavi D? Besser yung Gustavi B. Okay, besser. Gut, besser. Ata is gerne aber no? Likes to eat apple. Aber no? Is this, ano daw? Gern, But gern ist, only, ano? ano yan? Wiener Würstchen. Dito is lieber. Gern lieber. I prefer, okay, but Okay, und dann hier, Rico liest viel, aber Hasred liest noch. Mir, Ja. M-E-H-R. Viel is Okay, next. So, Kursbuch, die U-Bahn ist schneller als der Bus. So, hören Sie den Dialog. Warum ruft Herr May Frau Gerold an? So, why Mr. May called Mrs. Gerold? Aufgabe 3a. Frau Gerold, ich habe einen Termin im Rathaus. Wie komme ich da ohne Auto hin? Wieso ohne Auto? Was ist los mit Ihnen? Das erkläre ich Ihnen später. Es ist ein Notfall. Also, Sie können mit der U-Bahn-Linie 1 oder mit dem Bus in die Stadt fahren. Aha. Was ist schneller? Die U-Bahn ist schneller als der Bus. Sie braucht 15 Minuten, der Bus 25 Minuten. Und was ist billiger? Die Fahrkarte für den Bus ist genauso teuer wie das U-Bahn-Ticket. Beide kosten 3,20 €. Besten Dank, Frau Kollegin. Okay. Hast du verstanden, Frau? karoon daw siya ng accident. Ha? Not full. Ano ba yung not? Notfall. Notfall. Es ist ein Notfall. Was ist Notfall? Ang alam ko yung fall is accident. Unfall is accident. Aber Accident. Notfall is emergency. Okay. Notfall. Fall is emergency. So, was möchte Frau Gerold wissen? What he wants to know? Ano yung alin daw ang mas mabilis makarating? Was Was möchte möchte Herr Mehr schnell? wissen? What? Herr Mehr, Mhm. Herr Mehr, Wiese, tama ba yun? Hermay pala. Hermay. Herr Mehr, Mhm. möchte Mhm. schneller Möchte von Frau Gerold wissen. So he wanted to know what happened? And how he can come
faster Early, oo, faster nga, mama. We can, that house without the car. So, wie man ohne Auto Oni. schnell zum Rathaus kommt. So, yun yung gusto niyang malaman. Okay. Ito, nasa baba rin pala. Oo, yun nga. Ang sabi niya kasi, mas mabilis daw mag-uba na lang kaysa sa bus. It takes, si Brock 15 minutes, and it takes 15 minutes kaysa sa bus na 25 minutes. Then, which is daw is cheaper. Sabi naman ni ano is, mas mahal daw ang sa Toyer. Mahal yung karte ng bus as compared sa U-Bahn ticket. Ay, pareho lang. Kasi by the cost din. Pareho, it will cost €3. So, both will cost. Okay. So, Same lang. Ginauso to. same lang. Sa Toyer. Pareho lang ng cost ng ticket. So, Vergleiche die Buspakarte ist Genauso. Toyer wie das das U-Bahn. Ticket. Okay. Der Bus ist nicht so schnell wie die U-Bahn. Die U-Bahn ist schneller Als als der Bus. genau. Okay. So, dito naman sa nicht so schnell wie, so opposite. Not as fast as the U-Bahn. Okay. Same lang din. Parang same yan tayo sa naaral na. Para katulad din ng ginawa din natin. No. Okay. So, hier hören Sie das Beispiel und variieren Sie den Dialog. Wie komme ich zum variieren? Aber es ist Toyer. Ito, para zum Beispiel, wie komme ich zum Bahnhof? Du kannst den Bus nehmen oder das Fahrrad. Was ist schneller? Der Bus ist schneller als das Fahrrad. Aber es ist, so der Bus ist Is aber illegal. But illegal als illegal. als mit dem Bus. Ganun. Then you can say, und was ist teurer? May teurer na ba? Wala pa. Und was ist teurer? Das der Bus. So, der Bus ist teurer als das Fahrrad. Ganun. Ganun lang din. Hindi na ba sa case? Became is comfortable or unwell. Bequemer is comfortable. Okay, er kann zusammen sprechen.
So zum Beispiel, er möchte nach Paris fahren. So mit dem Flugzeug und mit der 2 Stunden. Der Zug ist 5 Stunden. So, mas lieber take nehme die Flugzeug dann der Zug. lieber mit dem Flugzeug nehmen oder mit dem Flugzeug fliegen als mit, Als der Zug. aber als mit, Pero, aber ah, was ist praktischer? das Flugzeug ist praktischer als der Zug. Aber mit dem Zug Aber mit dem Zug ist gemütlicher. Ano nga yung gemütlicher, ma'am? portable. Pareho lang sila ng bikim. Bequemer. Gemütlicher als Als mit den Flugzeug. aber Ayun nga, ma'am. Diba? meron pa. Ano? On ticket. Yeah. They are both by the cost. Both pareho ng cost. So, aber Das Ticket das Ticket kostet den gleichen Preis. Ganun. gleich So, ay, Preis. kostet den gleichen Preis. Same price. So, gleichen is same. Gleich ist same. Und was ist länger und schneller? Was ist länger? Das Flugzeug. Der Zug ist länger than als das Flugzeug. Aber das Flugzeug nehme 2 Stunden als der Zug 5 Stunden. Mit dem Zug braucht 2 Stunden, aber mit dem Flugzeug braucht 2 Stunden, aber mit dem Zug braucht 5 Stunden. So, welche ist länger? Der Zug. Der ist Zug länger. ist länger als mit Klar. dem Flugzeug. Der Zug länger als mit des Flugzeug. Tama ba yun? Als mit dem Flugzeug. Als mit. Okay. So gehen wir hier auf. Die U-Bahn ist schneller als der Bus. Ergänzen Sie die WhatsApp-Dialoge. Als oder so. Wie? Okay. So hier. Nope. Okay, ich mag es. Ja. Hi Theresa, ich bin jetzt am Bahnhof. Wie komme ich zu dir? Die U-Bahn ist schneller als der Bus. Ich habe aber so viele Sachen. Dann nimm ein Taxi, aber das ist nicht Teuer.
Biliga. Ay, biliger. Ano pa yun? Nandun pala yun. Yeah. Biliger. Di Di uban. Un es dawa. Langer. Enga. Länger. Kasunod, Buchstabe B, Frau Gemma. Hallo, Jero. Ich habe einen Termin in Köln. Wie soll ich da hinfahren? Nimm den ICE. Da bist du schneller mit dem Auto. Schneller. Schnell. Okay, aber sind Busse nicht viel billiger, die Bahn? Ay, ma'am, kulang yung ano, billiger. Ja, aber der Bus ist nicht bequem. Bequemer. Bequemer. Der ICE. Ito, hindi IC ha. ECE. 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 Okay, next, Kayla. Hello, Frau. Opo. Ja, ich finde, hi, hast du im Internet die HQ-Phones gesehen? Ja, ich finde, das HQ wir nicht Nicht. Yung naka-parenthesis, ano? Ito. tun. China. Das HQ3. Aber das HQ ist viel besser das HQ3. Gut. Besser. Aber auch aber auch viel teurer das alte Smartphone. Okay. Gilis du das, Kayla? Viel ist Vilis du das. How do you read this? Paano mo siya basahin? Yung ito. Ano ba yung H? He, di ba? He. ke Ha. Ha. May Ha. He. Ha. hakepir haku. Hake. Hak. Dry. Tama ba yun? Hak. A, B, C, D, E, F, G, H, L, H, E. Ha. dry Ano yung basa natin sa Q? Q, di ba? H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, Q, R, Q, R. UR. Se. dry Haku, dry. Ha. dry Ano ba yung ano na yan? Haku na yan. Hindi ko alam. Yes, that's haku. Feel. Headphones. Haku phones. Ay, Di Haku. Parang brand siguro. Haku. dapat Kayla, ino-orient mo kami niya. Ano ba yan? Ano yan eh, mga technical. Haku. Headphones, Haku. Headphones. Headphone. Software kasi pag ano eh. Haku. Yun nga. Ayun. Mobile, hindi. Mobile shop to eh. Electronics yan, devices. Headquarter phone number. Means headquarters phone number? Parang Alcatel phone.
Egal. Okay. So, schreiben Sie Vergleiche zu den Bildern. Hamburg is Is so Spoke. es größer, größer. größer als München. Ito yung ano nila. Ano yung ibig sabihin, ma'am, no? M-E-O. Mio, Ano yung million. million? Einwohner. One. Population. Oh, Einwohner. Einwohner population. So, 1,76 Millionen Einwohner. Mas maraming tao sa Hamburg kaysa sa München. Genau. Okay. Akala ko mas maraming tao sa München kasi mas ano siya. Marami. mas marami para sa Hamburg. Okay, so Köln na Begin. Köln Alter is is älter älter als als St. Michael's Kirche. Michaeliskirche. Michaeliskirche. Okay. Matagal na pala yun na yan. Na-build. 1248. Then here, Olympiaturm. Hocker. Olympiaturm is Hocker. Hyha. Hocker. Hyha. Hyha. Tatanggalin natin. Hyha als Heinrich Herzog Genau. in München. Herz is heart. Heart. Herz. Herz is harm. Herz is heart. Turm. Ano yung turm? Tower. Tower. Okay. Dome is Dome is cathedral. Genau. Okay. Next step. Nagawa na natin to yung ano. Kagawa na kayo dyan. Okay, so gehen wir auf Nummer 5. Wenn leiht ein Fahrrad Stadtrad Hamburg? So funktioniert es, sehen Sie die Fotos an und lesen Sie die Texte. Okay. City. Ano yung city rad? City bike? Das ist wie in BGC. Habt ihr schon in BGC? Aha. Wart ihr schon in BGC? Sie haben dort Rad, oder? Leihrad. Yung parang ano, rent, ano. For rent na mga bike. So, Okay. So leihen Sie das Rad. Stecken Sie Ihre Easy oder die Kreditkarte in den Automaten. Wählen Sie die Nummer von einem Fahrrad aus. Tippen Sie auf das Display am Fahrrad und öffnen Sie das Schloss. photo. So, how to rent bike, sabi niya dito. Insert, so stecken Sie Ihre Easy oder Kreditkarte in die Automaten. So, insert your debit or credit card into the machine. Wählen Sie die Nummer von einem Fahrrad aus. So, select the number of a bicycle. And then, tippen Sie, sabi niya, tap the display on the bicycle and open the lock. Buchstabe-C. ABC. Stabse. Okay. Next. So, geben Sie das Rad zurück. So, to give back, Balik. ibalik na siya. Buchstabe B. Sie können das Rad an jeder Leitstation zurückgeben. Die Gebühr buchen wir Automaten ab. Okay, so Buchstabe B. Okay.
Sige, Register. Anmeldung, alam niyo na yan. So, sa photo, A. Okay, so C, B, A. Okay. Wenn. Hauptsatz mit wenn. Tapos na ba tayo sa das? Hindi tayo nag-confirm ng Hindi pa das. Wie, Ano yung sa atin eh, di ba, weil? weil, wie, als. Yun po. Lebens. Okay. So, man braucht eine Easy oder Kreditkarte, wenn man Stadtrat nutzen. Dito siya. Okay, man kann die Anmeldung auch per Telefon machen. Sabi niya, Sie können Machen. oder direkt an einer Radstation machen. Dazu brauchen Sie eine Easy oder Kreditkarte. Wählen Sie einen Tarif und geben Sie Ihre Fotos an. So, so man kann die Anmeldung auch per Telefon machen, wenn man möchte, if someone wants, or if you want. When is, in English, If. ang translate, if. Eh, yung of, Of is same din. di If. ba? Pero pang, If. ano na siya? B1 beats by. So, pareho lang sila. Pagka when, as, why. Pag of, May iba behind. siyang parang meaning. Ano? Oo. Dito muna tayo sa wenn. Okay, Nummer 3. Wenn man ein Fahrrad ausleihen möchte, Kann man es buchstabierte? kann man es jeden Leihstation zurückgeben? Hindi. Hindi. If someone wants to borrow a bike, Okay. Buchstabe. ah, Was muss die Nummer von einem Rad? okay, wenn man das Fahrrad ausschließen will, Pag-schließen is, aufschließen is, to unlock. If you unlock. unlock the bicycle. Stabi be. Ayun ang de. So, Kann man es wieder listen? Stabi be. De. okay, wenn man das Fahrrad nicht mehr braucht, Stabi de. Stabi be. okay. So, Hauptsatz oder Nebensatz mit wenn. So, ito rin yung So, yung structure niya, man braucht eine easy oder credit. Lagi bang katabi yung man? oh, man. Pwede nyo na siyang man, someone, ich, wenn ich, ganun. Ich brauche eine Easy oder Kreditkarte, wenn ich Stadtrat nutzen. Ganun. Beispiel. So, Nutzen. Ano yung nasa dulo mo? will. Okay. Ito. Nutzen. Van, Man kann die Anmeldung per Telefon machen, wenn man Mochte. So, yung ano yan, ma'am, di ba? Yung modal verbe. Modal verbe. uh-huh. So, pwede niyong pagbalik-tarin yung when at saka si wenn. Pwede niyo siya Yan ilagay. siyang punta sa unahan. Pwede siya mauna yung Nebensatz and then next si Hauptsatz. Pero pag inuna niyo yung Hauptsatz, main clause, kasunod niya, di ba, si wenn. So, ang conjugated verb niyo nasa end. Pero kung inuna niyo si wenn,
Wenn man das Fahrrad abschließen will, kasunod ni will is conjugated verb. Basta pag nauna yung Nebensatz na wenn. So, verb plus verb. Genau, verb plus verb. Pag Nebensatz and then Hauptsatz. Pero pag Hauptsatz ang nauna and then kasunod is Nebensatz, so yun yung nasa NC, conjugated verb. So, pagka ma'am, ang structure niyan is when plus subject plus a Okay. verb sa dulo, endungin niya, verb. Di ba nutzen? Nutzen is also a verb. Nutzen, verb. Pagka naman sa nauna yung when, Nebensatz, when plus subject plus object plus verb plus another verb. So Hauptsatz, ganito yun. Hauptsatz plus Nebensatz. Okay. So Hauptsatz yun main clause natin. So subject plus conjugated verb plus object plus infinitive, for example. Infinitive. And then plus, so pag sa Nebensatz na siya, When, ito si Nebensatz next tayo. Si when, may when plus subject subject plus object plus infinitive. Kung may infinitive pa kayo, infinitive on plus conjugatis verb. Ganun ang pag-construct nyo ng Nebensatz plus Hauptsatz. Ngayon naman kung ang nauna is Nebensatz plus Hauptsatz. Para katulad din ba yan, ma'am, pag gumamit ka ng while? Ganyan din, di ba? Diba, yung mga Nebensatz natin si while, na naaral na natin while, and then ngayon si when. Yung pala yung naaaral ata natin na ano. Si das hindi pa rin ba? Hindi pa rin. Pero pareho lang naman sila ni Das, di ba, ma'am? Das is that. Oo. Pareho lang din ang construction ng Nebensatz nila. Genau. Yan. Okay. So, si Nebensatz is, ano si when plus subject plus object plus infinitive. Inipit. Pero paano pag may modal? Ganon din, pare, nasa NC conjugated verb. Yun lagi ang nasa N. Saan siya Yung isipin after ng subject, object? Ay, Pag When. simple, pag gumamit kayo ng mga helping verb, lagi yun ang nasa end. Si modal verb, si happen at saka sign, sila yung helping verbs. sila yung pinakadulong-dulo, no, ma'am? Si Yun ang happen. laging nakukonjugate pag ginamit nyo siya sa sentence. So kung gumamit kayo ng Nebensatz, yun ang laging nasa end na kinukonjugate natin. Pero kung hindi kayo gumamit ng Nebensatz, halimbawa Hauptsatz lang, main clause lang, yung mga normal sentence lang natin, yun lagi ang nasa second. Dito, can. Nasa second siya. Alam niyo ba yung mga ano natin, helping verbs? Koinen. Ay, mali. Habe plus sign. Habe, sign, can. Kenen, misen. Ayan yung modal, di ba yan? Helping verb din yan. Helping verb din siya. Verben. So, Turben. ano pa? Mügen. Ano pa? Kenen. Ay, meron tayo. Kenen. Wollen. Basta, modal verb, and then haben, and then sign. Mga helping verb yung mga yan. Pero mostly kasi si haben at saka sign, ginagamit natin siya sa perfect.
Pero pag sa present tense, mostly ginagamit natin si sign with adjective. Si haben naman, if you have something. Werden. Werden. Oh, werden. Yan ba yung modal verb natin? Ang Mugen. modal verb is should, can, di ba? Oh, yan lang. Oh. Ayan, yan. 1, 2, 3. That, So, verb plus subject, object, infinitive plus conjugated verb. And then, comma, and then, kasunod niya is pag-haupsats na siya, plus conjugated verb, plus, same na siya. Subject. Subject, plus, object, plus, nasa dulo na si infinitive. Ganun. Okay? creative verb plus other plus object plus. So, itong si suruk given, ma'am, ano yan? Infinitive siya. Yes po. Hindi, yan na yung So, ano. Oh, ano ba sabi niya dito? When, wenn man das Fahrrad nicht geht, Brav. I-answer natin sa number 4. So, can, man, ay, machen, das nicht mehr braucht. braucht, Und dann kann man man, es jede Station zurückgeben. Okay, so Beispiel dito tayo sa may wenn. Nebensatz. i-practice tayo. Beispiel, wenn es regnet, if it's raining, I take what? Wait. So if it's raining, I take an umbrella. So when it's regnet, nehme ich Brauche, ein ate, and which, may umbrella, shrimp, and Schirm. shrimp. So nehme ich einen Regenschirm mit, for example. Zum Beispiel. May, kasi, Or pag ganito naman, ich nehme einen Regenschirm, Komma, dann wenn es regnet. Ganun. So I take an umbrella if it's raining. Or if it's raining, I take an umbrella. Ganun. For example, again. So wenn ich Hunger habe, esse ich Reis, for example. So esse ich Reis mit Gemüse zum Beispiel. Okay. Und dann hier, ich esse Reis und Gemüse, wenn ich Hunger habe, for example. Ganun. So, pwede nyo siyang pagbaliktarin. Basta alam niyo yung construction. Okay, alles klar? wait lang ha. Okay.
Okay, next. Okay. So machen wir hier. Verwenden Sie die Sätze mit wenn. Schreiben Sie in Ihr Heft. So Beispiel Nummer 1, wenn mein Fahrrad kaputt ist, bringe ich es in die Werkstatt. Oder ihr könnt auch, ich bringe mein, Ich bringe, ano ba yan? Ich bringe es in die Werkstatt. Ano ba yan? I bring, ich So, bring, ich bringe mein ich, Fahrrad. bakit ich bringe, ma'am? Ich bringe, ich bringe Ich bringe mein Fahrrad in die Werkstatt, Werkstatt, wenn wenn kaputt ist. Oder wenn wenn es kaputt es ist. kaputt ist. Okay. Nummer 2. Nummer 2. Ich gehe zu Fuß. Anuhin mo muna siya gamitan mo muna ng when. Pwede ba yun, ma'am? Ayun ka ba? Ganun ba? Wenn When das Wetter, das Wetter das Wetter schön schon ist, Verb gehe ich ich zu Fuß. Okay, nummer 3. Pag hindi, ma'am, pag binaliktad naman natin siya, gagawin naman natin siya outside. And so, ich gehe Zu Fuß, zu Fuß, wenn wenn das das Wetter schon, ist. wenn das Wetter schon ist. Genau. Sige daw. Kailan? Okay, next, nummer 3. Wenn ich möchte Ano naman nasa NC conjugated verb. Na. Una si when. wenn ich Berlin. nach Berlin. Berlin fahre. Wenn ich nach Berlin fahre. Möchte. Nehme ich den Zug. Zug. Kasal. Verb plus verb. Next. Balik rin natin. Ich nehme den Zug, wenn nach Berlin. Wenn ich möchte. Oh, nasa huli na. Wenn ich, laging nasa huli. Wenn ich fahre, Ich nach Berlin fahre möchte. Next, Nummer 4. Wenn ich ein Auto brauche, Okay. leihe ich ein Auto. So, kailan? Gegenteil.
Ah, ich lehe, Leihe. ich leihe So, ich leihe ein Auto, ein Auto. wenn, wenn ich ein Auto brauche. Ano nga po yung leihe? Borrow. Okay, was machen Sie, wenn? Sammelt Sie Ideen. So, was machen Sie, wenn die Sonne scheint? Wenn Sie eine Woche Urlaub haben oder wenn Sie krank sind oder wenn Sie sehr glücklich sind. Schreibt ihr Sätze. Was macht ihr? Dugtungan nyo lang yan. Ay, gawan nyo pa siya. Sige, schreibt ihr zuerst Sätze. Write muna kayo ng sentence.
Fetisch. Okay, was hast du geschrieben, Frau Gemma? Doon ako, ma'am, sa second, babaliktarin ko pa rin yung Okay, wag die na. Sonne scheint, wenn sie, hindi na. Hindi na. Second na ako pala ginawa. Ang ginawa ko na, ma'am, hindi na ako nagawa nung first. Ano ba yun? Sige na. Doon sa, na lang ako, ma'am. Sie haben eine Woche Urlaub, wenn ich nicht arbeite. No, mali. Wenn ich Wenn ich nicht arbeite. iaano nyo siya with your own situation. Zum Beispiel, wenn ich eine Woche Urlaub habe, Hindi. Inano ko pa siya, ma'am. Wenn ich nicht arbeite, habe sie ein Woche Urlaub. Pinaliktad ko naman. no? Hindi, kasi ginawa ko, di ba, sie haben eine Woche Urlaub, wenn ich nicht arbeite. Kapag wala kang work. With your, Tapos, mali. paano ba? With your own situation. Like, Beispiel, wenn ich eine Woche Urlaub Urlaub habe, habe, gehe ich gehe ich reisen. oder reise ich. Oder reise. Reise. Basta na, okay lang. Sige, ikaw nga, Kylie. Ich gehe reisen. Ay, mali. Tama ba, Frau? Or ich reise na po. Ich reise, Wenn ich eine Woche Urlaub habe. wenn ich eine Woche habe. Okay. Wenn ich krank bin, nehme ich Ausruhen. Nehme ich aus. Ruhen. Ich nehme Ausruhen, wenn ich krank bin. Genau. Okay, was noch? Ich nehme Ausruhen, Okay lang, kahit wag na yun. Second. wenn ich glücklich bin. Wenn ich glücklich bin. Esse ich Eis. Nice. That's it. Okay na. Okay. Ikaw, Frau Gemma. Nalito dito. So, dun sa when ich krank bin, ang sinagot ko dyan, when ich krank bin, habe ich Kopfschmerzen. If I sick, anong gagawin mo if you're sick? If I am sick, yun ang paano. When I am sick, gehe in der Arzt. Gehe ich Gehe ich zum Arzt. Yun lang. Bas na. Tapos, ma'am, gagawin ko ulit ng kabaliktaran. Hindi, okay lang kahit wag. Di na. Kasi kung ano, ich gehe zum Arzt. Di ba yun? Ich gehe zum Arzt. Okay. Next, dun sa
Wenn, si, ano ba yan? Wenn, sin, sehr glücklich. Wenn ich glücklich bin, Mhm. reise. Reise. Reise ich alle Welt. Reise. Ah, Aller Welt. alle Welt. So like I travel around. Out of the world. Oh, around the world. Tama ba yan? Ich alle Welt. Or aller Welt. Oder ich reise die Welt. Ganun. Reise ich die Welt. Okay. Was noch? Meron pa, ma'am? Ikaw, kung mayroon ka pa. Wala? Okay na yan, ma'am. Okay. Okay, Nebensatz here. Ayan, tatlo na yun. Iba-iba na ang gagamitin. I think nagawa na natin yung das. Nagawa na ba natin, Kayla? Parang aware ka. Pero kasi yung while, das, at saka when, parang pare-pareho lang naman yan, di ba, ma'am? Kaya lang, yung paggamit lang ang While is, Yun yung ich glaube das. Ich meine das. Ganon. Nagawa na natin yon sa lection 4. Ich finde das. Ganon. I find that. oo nga, nagawa na natin siya. Kaya nga. Okay. So, Nebensatz mit weil because das that. Wenn is if. Ich habe kein Auto, weil Autofahren für mich so teuer ist. So, im Moment glaube ich auch, Ay, yung mga ano, teka. yung kailangan yung Wenn ich kein Auto brauche. Ano yan? Im Moment, yung glaube ich, kailangan ng opinion. hindi naman siya. O tama naman, wenn ich kein Auto brauche. When I, das, Das, genau. So, im Moment glaube ich auch das. I believe. Mhm. Okay. when, So, wenn ich Geld habe, so kaufe ich. Wenn ich Wenn. kaufe ich mir. Okay, nächstes Jahr kaufe ich ein Auto blank nach der Arbeit auf zum Sport fahre. Das ich. Next year, I Not buy a this. car blank. I drive often to sport after work. while, Because Bye. the problem is blank zu der Firma nicht so gut mit dem Bus kommt. Das. Ich fahre aber lieber mit Kollegen zusammen. I rather drive with Right. colleagues together. Blank, it's Das ist it. no, when. Then, when is it. If possible, hindi naman siya pwedeng because possible or that Hindi pwede. Then is. because. Okay. I think mayroon ako dyan sa grammatic. Nebensatz. Practice pa natin pang
para mas masanay sa das, ben, tsaka while na yan. Yes. Pero nakuha ko na yun, nalilito pa rin ako. Nebensätze. Weil das wenn. 102 sa Seite 102. Na ano ba yan, ma'am? Sa A1 o sa Asway talaga siya? At 2. Asway talaga yan. Tatlo na yan. Okay, so weil das und wenn Nebensätze. So, mit was? So, was ich glaube. Was glaubst du? Ganun. Ich glaube das. Wann? So, mit der Frage wann, mein Fahrrad ruft an. Mein Freund ruft an, wenn er am Bahnhof ankommt. So, wann ruft dein Freund an? For example. Warum gehst du zum Bahnhof? So, ich gehe zum Bahnhof, weil ich meinen Freund abholen will, for example. So, pagka pag when, time yan, ano ba? Ay, Oo. So, dito naman sa verb. For example, wann ruft dein Freund an? So, mein Freund ruft an, wenn er am Bahnhof ankommt. So, when? Wann? With the question, wann? Warum? Si warum naman pagka, with the weil. why yan, why? Weil. And then si was is, what do you think? So, ich glaube das, I think that. Ganun. So, wenn der Nebensatz Satzanfang steht, steht er auf Position 1. So, if the Nebensatz daw is nasa first sentence, nasa position 1 siya. Position 2, yung ano, verb. Get the verb folgt direkt auf Position 2. So, verb plus verb. Yun yung in-explain ko kanina. Kanina. Mit wenn. So, Nebensätze mit wenn stehen auf Position 1. Nebensätze mit weil und das selten. So, rare lang daw yung weil at saka das. Pero mostly yung wenn, mostly or often nasa first sentence siya. Okay? So, machen wir Beispiel hier. Tapos, House of Gabi nyo na yung iba. Okay, naman. Saan yan, ma'am? Dun sa ano natin yan? Yung sa Sa supplement. Oo. Sa supplement na libro. Yung binigay ko dun sa ano, Oo, yun sa ano. Ay, okay. dun sa, saan na ba yun? Dun sa Ano yan, ma'am? Anong page? Yung ating, ito yun, ito, grammatic. yan, yung grammatic. Oo. Seite 100. Ano yung sabi ko kanina? 2. Page. 102. Okay. So, Beispiel. Machen wir Beispiel. Schreiben Sie Sätze. So, ich glaube, dass ihr subject, okay. Gerne in Disco geht. Disco geht. Okay, next then, Nummer 2. Geht in die Disco. Weil. So, geht in die Disco, weil tanzen will. Tanzen will. Okay, Nummer 3. Kailan? Saan ka na? Es macht ihm Es macht ihm besonders viel viel Spaß, Spaß, will
Wenn. Wenn. Ay, wenn pala. Wenn seine Freunde Eine mitkommen. Form. Nummer 4. Nummer 4. Ba't dito? Geht zum Arzt, Walang 4 dito. Dito tayo sa get zum Arzt, zum Arzt, weil weil er hat weil er hat Rück- Putulo, Rücken Rückenschmerzen hat. Mhm. Next, Der Der Arzt sagt, dass er Gymnastik machen soll. Gymnastik machen soll. Ay, ma'am, ano nga yung Rückenschmerzen? Back pain. Back pain. Okay. Next, Kailan? Er kann auch ein Medikament nehmen, kann auch ein, ein Medikament nehmen, mhm. wenn Mhm. die Schmerzen Mhm. sehr stark sind. Sehr stark. Schmerzen is yung ubo, ano naman? No, pain. Schmerzen. Nee, Schmerzen is pain. Yung Rückenschmerzen is back pain. back pain. Eh, yung ubo, Husten. cough. Ay, yung Kopfschmerzen naman, headache. Husten. Headache. Mhm. Okay. I hope. Mhm. Next, Antworten Sie mit weil. Oder, okay. Machen wir noch 5 letzte. So, warum rufst du nicht an? Weil, magsimula naman sa weil, di ba? Weil, Weil, or let's say, gawin natin ng the whole sentence. sentence. Para mas ano nyo siya. Ich rufe Ich rufe dich an, weil ano? halimbawa ito, Der Akku, ayan, von meinem Handy ist. der Akku Der Akku von von meinem Handy leer ist. meinem Handel leer ist. Ganun. Next, warum kommst du so spät? So, Ich komme ich komme so spät so spät, an, weil ich komme so spät. Oma Ano, tama. Komme, ma'am. Ich komme so spät, weil Ich komme so spät, weil ich so lange so lange arbeite. So lange Arbeiten arbeite. musste. Okay, next. Warum öffnest du das Fenster? Ich Fenster. Ay, ich öffne das Fenster. Weil es so warm ist. So warm ist.
Okay, next step. Warum gehe sie nicht ans Telefon? Mhm. Ich gehe, ay, Mama, ich Yeah. gehe, I see. Ish. See. Pag sis. ay, sie pala. Sie geht nicht ans Telefon, weil der, der, Ish. Hindi ba yun, weil ich nicht stören wollte? Di ba Yeah. yung stören? Storen is to disturb. Mr. Pwede po maulit yung handy ulit. Eh, telephone kasi to eh. Eh. Telephone. Ano? Telephone. Iba yung handy eh. Pwede na yan. Ish, yun nga, stören, di ba, Weil ma? ich nicht stören Wollte. wollte. Next eh. Warum hast du nicht Bescheid gesagt? Why you didn't let know? Sure. Ich, Yes. Ich sage, Then, ich habe nicht ich habe nicht Bescheid Bescheid, sagen, gesagt, weil weil sie gerade fernsitzt. mali. Mali tayo. Ito yun. So, i-sturen. So, weil Bescheid, Frau. dito may sa gerade fan. Ano yan? Bescheid, Frau? ano Shine yun? know. To let know. To let know. Sag mir Bescheid. For example, let me know. Because ich nicht stören wollte. To notice ganun. So, weil ich nicht Stören wollte. stören wollte. Ito, palitan natin yung ano, sa fear. So, ich gehe nicht, ay sige nicht, sige. Sie geht nicht Sie geht nicht ans ans Telefon, Telefon. weil sie gerade Fernsitzt. Anong ibig sabihin? Because she just nanonood ng TV. okay. She's just watching TV. Watching TV. She didn't get the telephone. Because she's She's watching she's watching TV. Mhm. Okay, good. Next. So hindi na natin yung assignment, mama. Hindi na yon, ito na lang. So, Susi kommt heute nicht in den Kurs. Was denken Sie? So, what do you think? Ito, madali lang to. Ich glaube das, ich denke das, mga ganon, yung naaral na natin. Sa fear, naman, was macht Marian wenn, if. Ito, if lang naman. Dann vier beschreiben Sie Sätze aus 4 an 9. Beginnen Sie mit dem Nebensatz. So, unahin nyo yung wenn. Pag babaliktarin nyo lang naman yung fear, unahin nyo yung wenn. Ganun. Yung buong page na lang yan, ma'am. Yeah. Okay, dito sa 5, wenn oder wann? Wenn or wann question. And then dito naman sa 6, weil das oder wenn. Assignment po. Ganun. House of Travel. Kasi ano na tayo, ma'am? 8:42 na pala. Ang bilis ng oras. Okay. Okay, so 3 bis 6.
Okay? I drive 6. Oh, genau. Ja. Okay, Sa good. page 100. Opo. Okay. Seite 103 ha, 103. Okay. Danke, sa Frau. Okay. Thank you po. Bis morgen. Yes.